For English subtitles, activate the subtitle button, please. Hallo miteinander zu einer neuen Folge von Reptil TV. Wir machen heute ein Bardergamen Basic. Da zeigen wir euch, was ihr schon immer über Bardergamen wissen wolltet. Hier haben wir jetzt ein normal gefärbtes Jungtier und das wäre auch so die empfehlenswerte Kaufgröße, würde ich sagen. Also wenn ihr euch eine Bardergame zulegt und Einsteiger seid, dann schaut, dass ihr vielleicht ein Tier in der Größe schon bekommt. Also das sind jetzt so runde 20 cm mit Schwanz. In der Größe sind sie dann wirklich völlig problemlos. Wie bei mittlerweile fast allen Reptilien gibt es natürlich hier auch die Farbformen. Manche Leute mögen es oder die meisten mögen es, einige mögen es nicht. Da wollen wir jetzt auch nicht drüber streiten oder diskutieren. Aber wir stellen euch jetzt einfach mal ein paar Farbformen vor. In meiner linken Hand so das ganz klassische, typische, die rote Bardergame. Umgangssprachlich sagt man auch Sandfire oder Sandfire Red oder Redfire oder Red Sand und was es da alles für Ausdrücke gibt. Letztendlich sind eben einfach alles rote Tiere. Ist zum einen ein bisschen Verbreitungsgeschichte, denke ich ursprünglich. Ich denke, es gibt Gebiete in Australien, wo sie einfach ein wenig röter sind. Aber letztendlich ist dann selektive Zucht, dass wir so rote Tiere bekommen. In meiner rechten Hand, da spricht man dann von, also das ist ein orangenes Tier eigentlich. Und ich wollte es euch mal zeigen, weil das ein schöner Tiger ist. Ne? Also hier, wenn die seitlich diese schwarzen Bänder haben, dann spricht man von Tiger, also in dem Fall dann Tiger Orange. Dann haben wir außerdem die gelben Tiere, die Citrus, in meiner rechten Hand. In dem Fall ist es auch ein Citrus Tiger. Ne? Wir sehen hier wieder diese schwarzen Bänder, die wir gerade schon angesprochen hatten. Die Besonderheit an dem Citrus hier noch ist, dass er Hypo-Citrus ist. Das Hypo, also ist die Abkürzung für hypomelanistisch. Wie wir es auch bei den Schlangen kennen. Also hypomelanistisch heißt zu wenig Schwarzanteile. Daher kommen die hellen Farben so schön raus. Ne? Das Tier hier in meiner linken Hand ist auch ein Hypo-Red. Deswegen auch kommt die rote Farbe so wahnsinnig leuchtend zum Vorschein. Das Hypo zu erkennen ist so gar nicht, im ersten Moment gar nicht so leicht. An was man es aber gut sehen kann, wenn ihr die Zehennägel oder die Nägel der Tiere anschaut. Die Hypos haben durchsichtige weiße Nägel und eine normale Bardergame hat schwarze Nägel. Ja. Zur Vererbung noch, das Hypo vererbt sich rezessiv, also ihr braucht Hypo mit Hypo, damit ihr wieder Hypo raus habt oder Hypo mit Heterohypo, dann kommen die Hypos raus. Also nochmal, hier rechts haben wir in dem Fall wäre es dann ein Hypo, siehe Fingernägel, Citrus, siehe das Gelb und Tiger, also Hypo, Citrus, Tiger. Hier in meiner linken Hand haben wir Hypo Red, wobei der linke hat auch noch eine Besonderheit, der ist ein sogenannter Leatherback. Wenn wir jetzt hier den Rücken anschauen, der hat deutlich weniger Beschuppung am Rücken, dann spricht man von diesen Leatherbacks. Gibt es ein bisschen mehr und weniger ausgeprägt, also meistens haben sie schon noch so leichte Beschuppung, so wie das Tier hier. Manche gibt es auch mit noch etwas weniger. Wie gesagt, spricht man von Leatherback, also Lederrücken. Und das Tolle auch bei den Leatherbacks, dass die Farbe halt noch etwas toller rauskommt, weil einfach die Schuppen nicht da sind oder die Farbgebung nicht so stören, die Schuppen. Ja. Also hier in dem Fall Hypo Leatherback Red. Dann die nächste Farbmorph, die wir haben, sind die Translucent-Tiere. Translucent kann man zum einen ganz schön an den ganz schwarzen Augen erkennen, also die haben wirklich so tiefschwarze Augen. Auch wirklich sehr gut an dem schwarz gefärbten Bauch. Ne? In Englisch oder vor allem in Asien, die sagen Jelly Belly dazu, ne? Weil der Bauch einfach so durchsichtig ist. Ne? Daran erkennt man es ganz gut. In dem Fall haben wir jetzt einen Translucent Leatherback, also der hat auch verminderte Beschuppung. Translucent Leather Red, ne, auch die rote Farbe, kommt natürlich bei dem Translucent dann auch wirklich super zum Vorschein. In meiner rechten Hand haben wir nochmal eine Steigerung. Der ganze ist Hypo, also wieder die klaren Nägel. Hypo, Translucent, ne, siehe Auge, siehe Bauch. Hypo, Translucent und Leatherback. Das ist jetzt allerdings noch ein Jungtier.
Die rote Farbe kommt noch nicht so toll zum Vorschein, aber umso größer das Tier wird, umso intensiver wird dann auch die Rotfärbung. Hier am Schluss haben wir eine extreme Form an Variante, würde ich jetzt mal sagen. Ist auch ein bisschen umstritten. Wir werden uns jetzt hier, schätze ich mal, für diese Tiere auch wieder Prügel bzw. Diskussionen einfangen. Aber das macht nichts, wir wollen es euch einfach zeigen. Völlig wertlos, ob wir das jetzt gut finden oder nicht, beziehungsweise was man dazu sagen muss. Die Tiere sind gesund, denen geht es gut, also von dem her denke ich, können wir es auch verantworten zum Zeigen. Das sind die sogenannten Silkbacks. Hier ein Jungtier in meiner linken Hand, ein roter, und hier in meiner rechten Hand ein adulter. Das Silkback bekommt man, wenn man Leatherback mit Leatherback verpaart. Das Leatherback vererbt sich, wie gesagt, kodominant. Dann bekommt man ein Viertel von diesen Silkbacks raus. Anfühlen tut sich's, finde ich, toll oder interessant natürlich. Wie gesagt, den Tieren, die fressen normal, man tut sie ganz normal halten. Beim Häuten sieht es natürlich immer relativ fetzleweise aus, wobei auch eine normale Bardergarme sich ja recht fetzenmäßig häutet. Aber die Silkbacks, da sieht es natürlich noch ein bisschen schmuddeliger aus, würde ich mal sagen. Die Farben sieht man natürlich ganz super intensiv. Ne? Hier das Schwarze kommt wahnsinnig zur Geltung, das Rot oder hier bei dem ganz roten Tier natürlich knallerote Farben, kommen natürlich unheimlich gut raus. Hier haben wir mal zwei Tiere im Vergleich. In meiner rechten Hand, das ist wirklich das größte Tier, das wir hier im Geschäft haben. Also wir haben im Moment 200-300 Bardergarmen da. Wir haben mal das allergrößte Tier rausgesucht. Das ist hier der stolze Kerl, der hat so gute 50 cm. Hier nochmal das 2-3 Monate alte Jungtier im Vergleich, dass wir es ein wenig sehen von der Größe. Aber also man muss letztendlich mit so einer Maximalgröße rechnen, wie das Tier in meiner rechten Hand hat. Die wachsen auch relativ schnell. Also adult bzw. geschlechtsreif sind sie mit ungefähr einem Jahr. Dann sind sie nicht ganz so riesig wie der Mann jetzt, aber ja, sagen wir mal mindestens 3/4 von der Größe. Und so diese Maximalgröße, denke ich, kriegen sie so mit 2, 2,5, 3 Jahren können sie die Maximalgröße erreichen. Noch kurz von der Lebenserwartung. Bardergarm werden circa 10 bis 15 Jahre, mal ganz grob gesagt. Ich denke, es kommt darauf an, wie lange man Winterruhe hält, vielleicht auch wie stark man füttert die Tiere. Sie haben ja einen relativ hohen Stoffwechsel und dadurch ist die Lebenserwartung nicht so hoch wie jetzt bei manchen anderen Reptilien. Aber 10 bis 15 Jahre ist eine realistische Zahl. Wer schon immer mal Reptilien züchten wollte, dem können wir Bardergarmen empfehlen. Also die vermehren sich echt, würde ich bald mal sagen, wie die Karnickel. Wenn ihr ein Pärchen habt, oder am allerbesten ist eigentlich ein Männchen, 2 bis 3 Weibchen, ne, dass die Weibchen nicht so gestresst sind von dem einen Männchen. Der wird im Jahr pro Weibchen, sagen wir mal grob 3 bis 5 Gelege haben. Da sind die wirklich, also es passiert von fast ganz allein und ist, denke ich, eine der Reptilien, die wirklich am vermehrungsfreudigsten ist. Ihr dürft bei dem Bardergarm natürlich die Terrariengröße nicht unterschätzen. Wir haben jetzt mal hier ein bisschen was vorbereitet. Also hier ein 1,50 m breit, 60 tief, Meter hoch Terrarium. Ich würde mal sagen, das ist Minimum für 2 bis 3 Bardergarmen. Wie gesagt, das hier hat jetzt eine Tiefe von 60, dürfte auch gerne eine Tiefe von 80 cm haben, wäre noch optimaler. Und dann müssen wir das große Terrarium natürlich auch entsprechend beheizen und beleuchten. Ne? Fangen wir mal mit der Beleuchtung an. Ganz wichtig, zum einen die Lichtintensität, dann das UV-Licht und zum dritten die Wärme, die von dem Licht ausgeht. Ne? Wir haben hier die einfachere Lösung, da haben wir hier die Sylvania Reptistar UV-Lampe, in dem Fall 160 Watt. Ich habe jetzt hier mal 2 Stück hingestellt, einfach zum Zeigen, also für ein Terrarium in der Größe brauchen wir auf jeden Fall 2 so 160 Watt Lampen, dann sind wir bei 320 Watt. Das brauchen wir schon, um diesen großen Kasten warm und auch vor allem hell zu kriegen, ne? Und auch die entsprechende Menge UV-Licht. Alternativ dazu könntet ihr diese Solar Raptor nehmen, ne? Das habe ich jetzt hier mal hingestellt. Ist von der Beleuchtung im Moment wegen so das modernste, ist auf HQI-Basis. Die größten davon sind 150 Watt. In dem Fall auch 2 von diesen
Solaraptor. Oder ihr könntet auch mischen, eine Reptistar und eine Solaraptor. Ist auch okay, wenn man die miteinander mischt. Auf jeden Fall von der Lichtmenge, die wir hier für das große Terrarium brauchen, würde ich auf jeden Fall sagen, 300 Watt sind wir im guten Bereich. Eine Alternative von der Temperatur, wenn wir die gewünschte Temperatur nicht erreichen, in dem Fall die gewünschte Temperatur unterm Strahler sind so 45 Grad. Die kälteste Ecke in dem Terrarium vielleicht knappe 30 Grad. Ja. Also man sollte ein Temperaturgefälle haben. Wärmste Stelle 40 bis 50, kälteste Stelle knapp 30 Grad in dem großen Ding. Und nachts könnt ihr das alles ausschalten. Nachts sind ja Wüstentiere, da kann es nachts auf Zimmertemperatur runtergehen. Wie gesagt, wenn ihr die Temperatur nicht hinbekommt mit den Strahlern, das kommt ja ein wenig auf die Umgebungstemperatur drauf an, es kommt darauf an, wie gut ihr das Terrarium isoliert. Also ich würde empfehlen, so ein großes Terrarium auf jeden Fall nochmal gut mit diesen Presskorkplatten zu isolieren. Wenn ihr die gewünschte Temperatur nicht erreicht, könnt ihr so einen L-Steinstrahler zu Hilfe nehmen. Wichtig, die L-Steinstrahler sind gefährlich, also ihr dürft einen Platz kreieren mit dem L-Steinstrahler, wo es dann drunter 50, 60 Grad hat, sondern dieser L-Steinstrahler soll einfach dazu da sein, die Temperatur insgesamt im Terrarium noch mal ein paar Grad anzuheben. Also wenn ihr den irgendwo zum Beispiel in die Mitte vom Terrarium reinmacht, also nicht als Sonnenplatz, sondern wirklich als Temperaturplatz, dann kann der Strahler ganz gut helfen, die Temperatur noch etwas zu steigern. Aber vorrangig probiert die Temperatur wirklich über die Lichtstrahler zu bekommen, weil auch die Tiere das Licht als Wärme wahrnehmen und entsprechend sich dann auch nicht verbrennen oder überhitzen können, wenn es Temperatur mit Licht verbunden ist. Dann brauchen wir einen Bodenstreu für das Terrarium. Das Klassische ist natürlich der Sand, rot oder braun, beziehungsweise egal welche Farbe. Ich glaube, dem Tier wird die Farbe ziemlich wurscht egal sein. Der häufigste ist wahrscheinlich der rote. Die Leute oder wir Terrarianer scheinen irgendwie auf Rot zu stehen. So ein brauner finde ich persönlich fast natürlicher. Eine gute Alternative ist das Holzstreu. Da werden wir jetzt wieder in Facebook, YouTube zeilenweise drüber diskutieren mit dem Holzstreu. Wir verwenden es seit Jahren. Ich finde es wirklich eine sehr gute Alternative. Aber da gibt es verschiedene Meinungen. Eben gute Gelegenheit, lasst uns drüber diskutieren, nicht streiten, sondern einfach diskutieren, ob Holzstreu geeignet ist. Also zwei Alternativen, Sand oder Holzstreu. Dann ganz wichtig natürlich ein Thermometer in das Terrarium rein, dass wir die Temperaturzonen durchprobieren können. Das Thermometer vielleicht nicht gleich am Anfang irgendwo festkleben, sondern wirklich mal lose lassen. Wie gesagt, messt die kälteste Stelle ganz am Rand, knappe 30 Grad, messt die wärmste Stelle unterm Sonnenplatz, unter den Lampen drunter. Da kann es dann bis 45 oder gar bis 50 Grad haben. Messt so alles durch, wenn ihr seht, okay, passt alles, dann könnt ihr das Thermometer irgendwo festkleben an eine neutrale Stelle oder an eine durchschnittliche Stelle, um einfach zu beobachten, ob sich an der Temperatur was ändert. Das sind jetzt die wichtigen technischen Dinge, die ihr braucht, dass ihr natürlich eine Wasserschale braucht, dass ihr natürlich eine schöne Einrichtung braucht mit Ästen, mit vielleicht sogar Pflanzen, echte oder künstliche Pflanzen, ein paar schöne Wurzeln rein zum Klettern. Das sind alles Dekoartikel, das ist eurer Fantasie überlassen oder euren innenarchitektonischen Fähigkeiten. Das könnt ihr machen, wie ihr wollt. Wichtig, dass ihr die Lichtintensität, die Temperatur und eben das UV-Licht beachtet und erreicht. Ganz wichtig, wir haben hier recht hohe Wattstärken im Einsatz, 150 Watt und so weiter. Die wären natürlich auch sehr heiß. Unbedingt Keramikfassungen verwenden. Und mindestens genauso wichtig, es muss ein hitzebeständiges Kabel sein. Also es gibt so spezielle Silikonkabel, die sind hitzebeständig, die halten diese hohen Temperaturen aus. Also ihr könnt nicht irgend so ein 0815 Stromkabel verwenden, das wird porös, bröckelt ab und dann gibt es einen Kurzschluss. Wie bei allen Reptilien, die Ernährung ist ein ganz wichtiger Punkt natürlich. In Folge 19 haben wir es schon mal ausführlich gezeigt und besprochen. Bietet euren Bardergamen täglich Gemüse an, beziehungsweise Salat, Löwenzahn von draußen.
so viel wie möglich. Umso mehr Sie davon fressen, umso besser, umso gesünder. Aber ihr kommt auch um die Insekten oder um die tierische Nahrung nicht drum herum. Empfehlenswert ist alles, was irgendwie Füße hat. Heimchen, Grillen, Heuschrecken, Schaben ist ein wirklich gutes Futter. Und ganz wichtig, das Ganze mit Mineralien anreichern. Man kann zum einen so Sepiaschale einfach so Stückchen ins Terrarium reinlegen. Gehen die Tiere manchmal selber dran, beziehungsweise die Futterinsekten gehen zum Teil auch an das Calcium und die Tiere fressen es indirekt mit. Die Futterinsekten selber aber auch hier mit einem Mineralpräparat vor dem Verfüttern gut bestäuben. Ja. Gibt es verschiedene Anbieter, hier von Herbamed, Herbetal oder von Nekton. Gut einstäuben, dann die Futtertiere verfüttern, dann könnt ihr sicher sein, dass die Tiere auch wirklich mineralienmäßig gut versorgt sind. Wenn das Klima und die ganze Technik in dem Terrarium stimmt, sind Bardergamer wirklich wahnsinnig dankbare Pfleglinge, machen fast keine Probleme. Wie schon erwähnt, lassen sich züchten fast wie die Karnickel. Habt ihr trotzdem mal Probleme? Denkt ihr, ist das Tier okay, ist da was faul oder nicht? Erster Ansprechpartner sollte der Züchter oder Verkäufer eurer Tiere sein. Ja? Also wenn ihr Tiere von uns habt als Beispiel, fragt uns, sagt, ja, das und das kommt mir ein bisschen komisch vor, dann können wir euch meistens schon helfen. Beziehungsweise fragt denjenigen, wie gesagt, wo ihr das Tier her habt. Also bitte nicht ganz Deutschland nur uns mailen. Fragt wirklich den, der das Tier gezüchtet hat, der kennt sein Tier, der kann euch bestimmt am besten helfen und die besten Tipps geben. Eine häufige Frage ist, wieso macht meine Bardergame ihr Maul auf? Das ist so eine Art der Bardergamen, sich runterzukühlen. Ne? So wie ein Hund auch hechelt, machen das Bardergamen auch, wenn es denen heiß ist, nicht unbedingt zu heiß, einfach heiß. Also das ist ein natürliches Verhalten auch in der Natur. Dann sitzen die da, machen das Maul auf durch die Verdunstung, können sich ein bisschen runterkühlen. Also wundert euch nicht, ganz normal, völlig gesund. Wir konnten euch jetzt einen Einblick geben über die Bardergamen, aber wir können natürlich bei weitem in den 15 Minuten nicht alles erzählen, was ihr wissen müsst. Ne? Ihr seid nach der Sendung noch lang kein Profi. Dazu gibt es Bücher. Seid so gut, holt euch Bücher, also mindestens 1 oder 2, 3. Es gibt ganz tolle, wirklich sehr gute Bücher mittlerweile. Holt euch welche, lest die durch. Nehmt nicht alle Informationen aus dem Internet, weil da steht auch ein Haufen Schrott drin, sondern nehmt es aus den Büchern raus. Jemand, der ein Buch geschrieben hat, kennt sich in der Regel aus und schreibt Dinge, die wirklich Hand und Fuß haben. Und zu guter Letzt, eine Bardergame, wie jeder Hund, jede Katze, so gut wie jedes Tier, kann sich Parasiten einfangen. Wirklich ein wichtiger Tipp, macht zumindest einmal im Jahr eine Kotprobe von dem Tier. Ne? Es gibt so fertige Sets, kosten gute 20 €. Könnt ihr die Kotprobe einschicken, kommt ein Ergebnis zurück. Hat das Tier Parasiten, hat es keine, beziehungsweise einen Behandlungsvorschlag. Oder bringt den Kot zu eurem Tierarzt oder schickt ihn ein zu Exomed Berlin als Beispiel, gutes Institut für Kotproben. Also macht es einmal im Jahr. Und wenn ein Tier erkrankt ist, sei es an Parasiten oder andere Sachen hat, geht zu einem guten reptilienkundigen Tierarzt und zeigt euer Tier dem Tierarzt und lasst es behandeln. Ja? Also auch ein Reptil hat es verdient, wenn es mal krank ist, ordentlich behandelt zu werden. Wer jetzt richtig Lust auf Bardergamen gekriegt hat und sich denkt, um Gottes Willen, in meinem Einzimmer-Apartment kann ich natürlich kein 1,50 m Terrarium hinstellen. Die gute Nachricht, es gibt die Zwergbardergamen, Pogona henry lawsoni. Die werden ungefähr halb so groß oder so circa 35 cm lang bloß. Da reicht euch dann ein 1,20 m Terrarium gut. Sind schon völlig gleich in der Haltung, sind genauso hübsche, zahme Tierchen wie die normalen Barder oder wie die Pogona viticeps. Also bestimmt eine ganz tolle Alternative. Also wer Lust drauf hat, weniger Platz hat, holt sich Zwergbardergamen. Damit wären wir am Ende der heutigen Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Deswegen denkt dran, check my balls und checkt meine Bardies. Kamera läuft auch noch. Das war Hammer, gell? Pass auf, jetzt, ich hab's ganz gut. Okay. Ja, hier haben wir die roten Tiere. Links ganz rot, rechts ein bisschen rot. Dazwischen nicht schlecht, aber machen wir normal. Schon nicht schlecht.
Jetzt gucken wir, ist mal. Ach Mensch. Da können wir heute ja wieder froh sein, wenn wir eine Folge hinkriegen. Ja, machen wir gerade nochmal, oder? Ja, machen wir nochmal. Ganz wichtig, wir haben hier recht UV. Nochmal. War nicht schlecht, gell? Ich zeige euch mal kurz, wie gut unsere Statisten hier geht. Ne? Hier haben wir unser hübsches Bartagabenmännchen. Der hat jetzt gerade Pause, deswegen haben wir ihn hier schön hingesetzt. Hier hat er so eine hübsche Bartagabenstütze, ne? Die ist extra so geformt. Da kann er schön sein Köpfchen drauflegen, da kann er jetzt Pause machen, kann sich ausruhen. Und wenn wir ihn für die nächste Szene brauchen, können wir gerade wiederholen. Genau. Wo sind wir? Wo muss ich jetzt? Mit den Büchern? Action. Ganz klar, wie bei allen Reptilien, die Erwähnung. Ja, habe ich jetzt gar nicht gemerkt. Wer Lust auf Bartagam gekriegt hat. Ich habe eine super Idee. Komm. Ey, jetzt wird's gelabert. Bis dahin war es ja nicht schlecht, so, gell? Aber